Die das ein bisschen Ahnung hat, was er machen will, was machbar ist. Aber ja. Ja, die Leute, das Gleiche, da war dann nichts. Den Tisch kann man nachher mal noch drehen wieder, ja, die B-Achse. Ja, kann ich auch. Können wir noch einmal drehen, okay. Ja, das ist gut, das habe ich noch nicht gehabt, das ist gut. Berg's mal. Der 95. Nächste Linie ist. Wo ist gleich? Jawohl. Und drücke ich Karte. Ja. Okay.